achterkast gelopen dat het kapot was. Maar daar kom ik zo nog even op terug. Tegen de volgende van de rode krukas, ja. Precies. Wij gaan nou nog eventjes kijken naar de rough and tumble. Een trekker die in de middenboot zit, maar af en toe hele mooie dingen kan laten zien. En dat bedoelde je toch niet, hè, met dat soort dingen laten zien. Ongelooflijk. Ja, dat zijn we. Oh. Hier is een motorblok compleet, waarom compleet door midden. Kijk eens, daar ligt hij, schuin erop. Ik ga er niet te dichtbij staan, maar hier zie je dus gewoon een motorblok onder een hoek van 30 graden op het frame staan. Mensen, kinders, kijk eens wat dat is, hoor. Dit gaat rijden in orde, gelukkig. Oh, man. Als we even de ramp tenminste zo ver mogelijk kunnen terughouden. Als we even een klein beetje ruimte kunnen houden, dan kunnen we de mensen laten zien wat hier gebeurd is. Wat is het motorblok, zoals je het recht aangeeft, ligt hoger als dit van de Unlimited. En dan moet je eens even kijken, ik loop daar even naartoe en dan wil ik even wat ruimte, want ik wil het publiek ook wat laten zien. 6500 Wettkampf PS, Paul Östermann, Gübenkerl. Und er hat den ersten Punkt und er wird gefeuert und Fischdorf. Christian Sommer und Ivan. 6000 PS. Aus 80 Meter 64, 80 Meter 64 für Ivan und Christian Sommer. Damit kann er nicht zufrieden sein. Ein Balladedruck 8000 Wettkampf PS. Er ist der hubraumstärkste Traktor. 147,1 Liter Hubraum bei 42 Zylindern, bei 126 Zündkerzen. Das sind die beeindruckenden Daten. 168 Ventile, 160 Meter Zündkabel. Wollt ihr noch mehr hören vom Dragonfire? Dann hört euch einfach den Sound an. Er ist der hubraumstärkste Traktor momentan, der in der Pulling-Szene in der ganzen Welt unterwegs ist. Es gibt kein vergleichbares Objekt. Und ja, wenn ihr Lust habt, auch dieser Traktor steht zum Verkauf. Auch hier könnt ihr einsteigen, wenn ihr es wollt. Dann habt ihr quasi gleich das Stärkste, was weltweit unterwegs ist. Der Dragonfire mit Paul Östermann. Jetzt vor dem Bremswagen 8000 Wettkampf-PS. Und der Paul Östermann
hat auch mit dem zweiten Traktor den Full Pool erreicht. Und damit sehen wir auf jeden Fall ein Finale. Spirit aus den Niederlanden und die Freunde des Rolls-Royce sind mit dabei. Paul Heistermann, Dragon, die die Erde zum Beben bringen. Wer bis jetzt noch nicht infiziert ist, der wird es jetzt sein. Green Spirit aus den Niederlanden. 2 Rolls-Royce Griffin-Motoren, 7000 Wettkampfwert. Wo will er hin? Ja, erstmal eben gucken, was passiert ist, sagt der Jeffrey. Der zweite Mann von Glücksfeld. Der kann sich... Im Wittgensteiner Land sind sie zu Hause. Bei der 60-Meter-Marke kommt das aus für das Dandy-Team. Leider damit kein Full Pool für ihn. 57 Meter 82. Aus in der Fischdorf Arena. Er ist immer eine Reise wert, der Green Spirit. Und er sollte die 7000 PS jetzt auf Kurs halten. Kerl, Paul Heistermann, Finale 5,4 Tonnen Klasse. Meter 03, 84 03. Feuer 83 Meter 72. Damit wird einmal den Startwagen auf die Strecke vom Platz gehen könnte. Der sicherlich auch viele Fans in Fischdorf hat, ähnlich wie der Fox heute Morgen, ist er der Star der 5,4 Tonnen Klasse. Rolls-Royce Fans, Fox-Fans, Green Spirit Fans, wo seid ihr? Er kann hier als Sieger vom Platz gehen, wenn er denn die Bremse...
das gibt's doch gar nicht. Disqualifikation erneut für den Grünstück. Er kann ihn nicht in der Bahn halten. In der TÜV-Arena, aber er wird disqualifiziert. Das dunkle Knallen der Rolls-Royce-Motoren ist ohrenbetäubend, aber er ist draußen. Die Hintergründe sind ganz so okay. Deshalb Platz 3 und den Okay, und der Sieger, das ist DWIGATELAMI. Einen riesen Applaus, auch hier. Der